Frank Muchlinski, To-Do 2024 Ich will nähen lernen, stopfen und flicken. Mit den Augen will ich verbinden, mit den Lippen Brände löschen. Meinem Mund will ich die Reflexe abtrainieren, meinen Verstand setze ich auf Diät. Alle meine Geschichten bekommen ein Happy End. Verzögerungen will ich als Geliebte in die Arme schließen. Ich zähle nicht mehr rückwärts, Vergangenes ist nicht mehr vorbei. Entfernungen entlarve ich als Illusionen, Gegensätze als Propaganda, Konflikte will ich mit voller Absicht verlieren. Ich will kein Lächeln verpassen, nicht nach seiner Aufrichtigkeit fragen. Gebleckte Zähne verstehe ich miss. Ich lobe Halbgares, ermuntere zum Defizit, Küsse mir die Hand und reiche sie den Schlaubergern. In Verschwendung will ich eine Eins. Ich schöpfe, bis ich trocken bin und liebe bis zur totalen Erschöpfung. Ich biete jungen Männern meinen Platz an und halte ihnen die Tür auf. Frank Muchlinski To Do 2024 Gelesen von Helge Heinold Gelesen von Helge Heinold